Untertitelung des ZDF, 2020 Untertitelung des ZDF, 2020 Eine Rebellion fremder Loyalisten bedroht unsere Provinzen. Der Feind brennt eine unserer Siedlungen nieder. Fremde Loyalisten rebellieren. Rebellische Diebe belagern uns. Rebellen plündern unsere Siedlung, Herr. Ja. Der Feind plündert eine unserer Siedlungen. Der Feind hat unsere Siedlung geplündert. Unsere Königin hat eine wunderschöne Prinzessin geboren. Die Bauern sind begeistert von unseren Taten, Majestät. Die Welt steht euch zur Verfügung. Rebellen haben sich unsere Siedlung unter den Nagel gerissen. Ich kann euch berichten, dass die Rebellen erledigt sind, Majestät. Wir haben die Eindringlinge vertrieben. Der Feind plündert eine unserer Siedlungen. Ein fremdes Volk bereitet uns Probleme, Majestät. Eine Rebellenarmee belagert eine unserer Städte. Unsere Speer haben ein Söldnerlager entdeckt. Eine unserer Siedlungen wurde geplündert. Wir haben die Einbringlinge vertrieben. Majestät, eine Rebellenarmee wurde besiegt. Majestät, unsere Gegner haben Verstärkung erhalten. Der Feind brennt eine unserer Siedlungen nieder. Majestät, unsere Bevölkerung wird aufrührerisch. Der Feind plündert eine unserer Siedlungen. Rebellen belagern unsere Burg. Wir müssen uns beeilen. Wir haben eine diplomatische Botschaft erhalten. Einer unserer Siedlungen wurde geplündert. Der Feind plündert eine unserer Siedlungen. Einer unserer Siedlungen wurde geplündert. Der Feind hat unsere Siedlungen geplündert. Dieses Rebellenpakt plündert uns aus. Zu den Waffen. Eine Stadt wird belagert. Feindliche Truppen haben sich dem Gegner angeschlossen. Eine unserer Siedlungen wurde geplündert. Rebellen plündern unsere Siedlung, Herr. Der Feind hat unsere Siedlung geplündert. Ach, endlich mal wieder in einem Bett schlafen. Eine unserer Siedlungen wird geplündert. Betrachtet es als erledigt, Majestät. Weitere Truppen sind gekommen, um uns zu helfen. Betrachtet es als erledigt, Majestät. Eine Rebellenarmee hat sich gebildet. Der Feind plündert eine unserer Siedlungen. Zu den Waffen. Eine Burg wird belagert. Majestät, unsere Gegner haben Verstärkung erhalten. Es gibt nichts Schöneres als eine kühle Brise am Morgen. Umzingelt diese Hunde! Majestät, wir haben Söldnerlager in unseren Landen entdeckt. Ja, mein Herr. Ich bin bereit. Ich kann euch berichten, dass die Rebellen erledigt sind, Majestät. Wir haben die Belagerung unserer Stadt gebrochen. Dieses Rebellenpakt plündert uns aus. Feindliche Truppen haben sich dem Gegner angeschlossen. Sofort! Bis zum letzten Mann! Majestät, die gegnerische Armee fliegt! Eine unserer Siedlungen wurde geplündert. Ihr werdet euer Gold nicht umsonst ausgeben. Der Feind plündert eine unserer Siedlungen. Wir schlagen innerhalb der Mauern unser Lager auf. Rebellen haben sich unsere Siedlung unter den Nagel gerissen. Majestät, unsere Gegner haben Verstärkung erhalten. Die Rebellen in unserem Land wurden besiegt. Herr, mein Herr, wir haben einen fremden Ritter ins Verlies geworfen. Feindliche Truppen haben sich dem Gegner angeschlossen. Wir haben eine unserer Städte erfolgreich verteidigt. Eine unserer Siedlungen wurde geplündert. Eine andere Armee ist zu uns gestoßen. Dieses Rebellen-Pakt plündert uns aus. Rebellen plündern unsere Siedlung, Herr. Unser Diplomat hat die Verbindung zu einem anderen Königreich gestärkt. Majestät, einer unserer Gefangenen wurde aus seinem Königreich verbannt. Der Feind plündert eine unserer Siedlungen. Majestät, unsere Bevölkerung wird aufrührerisch. Die Meinung unserer Bauern hat sich verschlechtert. Rebellen belagern unsere Stadt, Herr. Eine unserer Siedlungen wurde geplündert. Majestät, wir haben unsere Kultur in eine neue Provinz getragen. Uns hat eine diplomatische Botschaft erreicht. Der Feind brennt eine unserer Siedlungen nieder. Sollen wir los? Soldaten! Zur See! Rebellen haben sich unsere Siedlung unter den Nagel gerissen. Diese Feiglinge fliehen vom Schlachtfeld! Wie lautet euer Befehl? Für die Krone! Helfen wir unseren Brüdern! Für die Ehre! Angriff! Unser Diplomat hat unsere Beziehungen verbessert, Majestät. Rebellen plündern unsere Siedlung, Herr. Unsere Kultur verbreitet sich schnell, Majestät. Die Meinung unserer Bauern ist etwas schlechter. Der Feind hat unsere Siedlung geplündert. Wir haben eine diplomatische Botschaft erhalten. Nur Mut! Angriff! Der Feind plündert eine unserer Siedlungen. Wir haben die Eindringlinge vertrieben. Ich kann euch berichten, dass die Rebellen erledigt sind, Majestät. Eine unserer Siedlungen wird geplündert. Dieses Rebellenpakt plündert uns aus. Uns hat eine diplomatische Botschaft erreicht. Eine unserer Siedlungen wurde geplündert. Rebellen plündern unsere Siedlung, Herr. Majestät, eine Rebellenarmee wurde besiegt. Wir haben die Belagerung unserer Stadt gebrochen. Feindliche Truppen haben unsere Grenzen überquert. Diese Hasenfüße laufen davon. Fremde Loyalisten rebellieren. Wir haben einen fremden Ritter gefangen, Majestät. Eine Rebellenarmee belagert eine unserer Städte. Der Feind plündert eine unserer Siedlungen. Die Königin hat einen gesunden Prinzen geboren. Wir haben eine diplomatische Botschaft erhalten. Rebellen haben sich unsere Siedlung unter den Nagel gerissen. Sollen wir los? Wir marschieren los! Wir müssten bald die Küste erreichen. Land in Sicht! Eine unserer Siedlungen wurde geplündert. Rebellen plündern unsere Siedlung, Herr. Weitere Truppen sind gekommen, um uns zu helfen. Eine gute Strategie. Betrachtet es als erledigt, Majestät. Endlich mal wieder in einem Bett schlafen. Sofort! Der Feind plündert eine unserer Siedlungen. Betrachtet es als erledigt, Majestät. Mein Herr, los geht's! Bald sind wir da! Feindliche Truppen fallen in unseren Landen ein, Herr. Rebellen haben sich unsere Siedlung unter den Nagel gerissen. Die Rebellen in unserem Land wurden besiegt, Herr. Wir haben die Einbringlinge vertrieben. Der Feind hat unsere Siedlung geplündert. Majestät, wir haben unsere Kultur in eine neue Provinz getragen. Der Feind brennt eine unserer Siedlungen nieder. Mein Schwert gehört euch, Majestät. Hungern wir sie aus! Majestät, unsere Gegner haben Verstärkung erhalten. Der Feind plündert eine unserer Siedlungen. Wir sind unterwegs! Bald sind wir da! Meine Truppen warten. Los geht's! Die Armee zieht weiter. Für die Ehre! Angriff! Weitere fremde Loyalisten erheben sich. Rebellen plündern unsere Siedlung, Herr. Uns hat eine diplomatische Botschaft erreicht. Rebellen haben sich unsere Siedlung unter den Nagel gerissen. Der Feind hat unsere Siedlung geplündert. Unsere Armeen waren in der Schlacht siegreich. Majestät, eine Rebellenarmee wurde besiegt. Wir haben eine Siedlung gegen den Feind verteidigt. Eine unserer Siedlungen wurde geplündert. Unsere Armeen sind bereit, eine Stadt anzugreifen. Meine Berechnungen stimmten. Erobern wir dieses verfluchte Stück Land! Dieses Rebellenpakt plündert uns aus. Wir haben eine diplomatische Botschaft erhalten. Einer unserer Ritter ist tot, Herr. Eine andere Armee ist zu uns gestoßen. Heute werden die Geschäfte laufen. Wissen ist Gold. Da kommt mir glatt eine Idee. Das ist unmöglich. Morgen werden wir reicher sein. Prophet ist mein Leben. Wir haben die Beziehung zu einem anderen Königreich verbessert. Vorwärts! Mein Herr, führ die Krone! Die Armee zieht weiter. Wird gemacht! Eine neue Provinz ist jetzt uns gegenüber loyal. Politische Übersicht. Da bin ich, Majestät. Der Feind plündert eine unserer Siedlungen. Muss sich niemanden mehr überzeugen? Wir haben eine feindliche Armee zermalmt. Die feindlichen Truppen haben sich aus unserer Stadt zurückgezogen und die Belagerung aufgegeben. Wir haben die feindlichen Eindringlinge vertrieben. Rebellen haben sich unsere Siedlung unter den Nagel gerissen. Nur Mut! Eingriff! Mehr Menschen folgen jetzt unserer Kultur, Herr. Betrachtet es als erledigt, Majestät. Meine Truppen warten. Sofort! Was ist euer Wunsch? Wir haben eine neue Provinz. Wir haben eine Burg verloren. Sofort! Ja! Weitere Truppen sind gekommen, um uns zu helfen. Feindliche Truppen haben sich dem Gegner angeschlossen. Rebellen plündern unsere Siedlung, Herr. Wir ergeben uns nicht! Wir ergeben uns nicht! Haltet Stand! Unsere Armeen waren in der Schlacht siegreich. Eine Rebellion fremder Loyalisten bedroht unsere Provinzen. Ich kann euch berichten, dass die Rebellen erledigt sind, Majestät. Wir haben die Plünderer aus unserer Siedlung vertrieben. Eine unserer Siedlungen wurde geplündert. Jetzt kann ich unsere Ausgaben optimieren. Die Welt steht euch zur Verfügung. Rebellen belagern unsere Stadt, Herr. Feindliche Truppen haben unsere Grenzen überquert. Der Feind plündert eine unserer Siedlungen. Meine Männer sind müde, werden aber durchhalten. Unsere Kultur verbreitet sich schnell, Majestät. Ketzerei und Heidentum breiten sich bei uns aus. Majestät, ein fremder Glaube breitet sich in einer unserer Provinzen aus. Unsere Wächter haben einen fremden Ritter gefangen genommen. Eine unserer Burgen wird von Rebellen belagert. Sie rennen wie die Hasen. Wir sind unterwegs. Ich bin bereit. Wenn ihr darauf besteht, wie ihr wünscht. Wenn ihr darauf besteht, ich werde diese Maden zermalmen. Mein Herr, wir haben einen fremden Ritter ins Verlies geworfen. Bald sind wir da. Ja, mein Herr. Sofort. Betrachtet es als erledigt, Majestät. Wir marschieren los. Eine unserer Burgen ist gefallen. Majestät, wir haben eine weitere Provinz erobert. Unruhe macht sich in einer unserer Provinzen breit. Eure Anweisungen sind mir Befehl. Der Feind brennt eine unserer Siedlungen nieder. Ein fremdes Volk bereitet uns Probleme, Majestät. Bald sind wir da. Rebellische Diebe belagern uns. Für die Krone. Ich bin bereit. Endlich wieder warmes Essen. Eine gute Strategie. Land in Sicht. Es gibt nichts Schöneres als eine kühle Brise am Morgen. Eine Rebellion fremder Loyalisten bedroht unsere Provinzen. Eine andere Armee ist zu uns gestoßen. Bald sind wir da. Eine fremde Armee hat die Belagerung gebrochen. Was ist euer Wunsch? Der Feind plündert eine unserer Siedlungen. Nur Mut! Angriff! Wir haben die Eindringlinge vertrieben. Wir haben eine feindliche Armee zermalmt. Die Meinung unseres Adels hat sich verbessert. Die Rebellen in unserem Land wurden besiegt, Herr. Uns hat eine diplomatische Botschaft erreicht. Bis zum letzten Mann! Wir haben eine diplomatische Botschaft erhalten. Meine Truppen warten! Uns hat eine diplomatische Botschaft erreicht. Der Feind plündert eine unserer Siedlungen. Rebellen haben sich unsere Siedlung unter den Nagel gerissen. Ein fremdes Volk bereitet uns Probleme, Majestät. Mein Herr, unser Adel ist zufrieden mit uns. Rebellen belagern unsere Stadt, Herr. Majestät, eine Rebellenarmee wurde besiegt. Wir haben eine diplomatische Botschaft erhalten. Uns hat eine diplomatische Botschaft erreicht. Weitere Truppen sind gekommen, um uns zu helfen. Die Ordnung in der Stadt ist wieder hergestellt, Majestät. Eine unserer Siedlungen wurde geplündert. Majestät, wir sollten einige unserer gehorteten Bücher verwenden. Alles lief genau nach Plan. Ich warte gespannt auf eure Befehle. Zu euren Diensten, Majestät. Ich packe und breche sofort auf. Meine bescheidenen Fähigkeiten werden besser. Wir müssten bald die Küste erreichen. Der Feind brennt eine unserer Siedlungen nieder. Tötet sie alle! Majestät, unsere Gegner haben Verstärkung erhalten. Greifen wir von beiden Seiten an. Eine neue Provinz hat euch ihre Loyalität ausgesprochen, Herr. Ich habe nach meiner Ankunft bereits mit dem König gesprochen. Meine Truppen warten! Wir marschieren los! Eine unserer Städte wird belagert. Eine Rebellion fremder Loyalisten bedroht unsere Provinzen. Fremde Loyalisten rebellieren. Feindliche Truppen haben sich dem Gegner angeschlossen. Bald sind wir da! Endlich zu Hause! Die Rebellen in unserem Land wurden besiegt, Herr. Wir haben eine unserer Städte erfolgreich verteidigt. Der Feind hat unsere Siedlung geplündert. Eine neue Provinz ist jetzt uns gegenüber loyal. Feindliche Truppen fallen in unseren Landen ein, Herr. Weitere fremde Loyalisten erheben sich. Der Feind plündert eine unserer Siedlungen. Mein Herr! Majestät, unsere Gegner haben Verstärkung erhalten. Wir werden angegriffen. Unsere Provinz ist in Gefahr. Dieses Rebellenpakt plündert uns aus. Majestät, wir könnten eine feindliche Stadt angreifen. Erledigen wir sie endlich! Einige unserer Lande werden nicht regiert, Herr. Morgen werden wir reicher sein. Diese Stadt wird euer Kronjuwel sein. Eine neue Provinz hat euch ihre Loyalität ausgesprochen, Herr. Der Feind plündert eine unserer Siedlungen. Ich kann euch berichten, dass die Rebellen erledigt sind, Majestät. Wir haben die Einbringlinge vertrieben. Eine unserer Siedlungen wurde geplündert. Mein Herr! Eure Befehle? Rebellen haben sich unsere Siedlung unter den Nagel gerissen. Unser Diplomat hat unsere Beziehungen verbessert, Majestät. Umzingelt diese Hunde! Ein fremdes Volk bereitet uns Probleme, Majestät. Majestät, eine Rebellenarmee wurde besiegt. Wir haben die feindlichen Einbringlinge vertrieben. Majestät, Rebellen versuchen unsere Burg einzunehmen. Gefangene sind aus unserem Verlies entkommen. Der Feind hat eine unserer Städte und eine Provinz eingenommen, Herr. Herr, wir haben unseren Adel verärgert. Wir haben eine diplomatische Botschaft erhalten. Ja, mein Herr. Unsere Armeen haben eine Provinz erobert. Rebellen plündern unsere Siedlung, Herr. Wie ihr wünscht. Davon werden wir profitieren. Herr, wir haben feindliche Truppen in euren Landen gesichtet. Für die Ehre! Angriff! Der Feind plündert eine unserer Siedlungen. Eine andere Armee ist zu uns gestoßen. Der Feind hat unsere Siedlung geplündert. Dieses Rebellenpakt plündert uns aus. Eine unserer Siedlungen wurde geplündert. Der Feind wird fallen. Das schwöre ich. Der Feind brennt eine unserer Siedlungen nieder. Diese Hasenfüße laufen davon. Was ist euer Wunsch? Los geht's. Eine Rebellion fremder Loyalisten bedroht unsere Provinzen. Eine Rebellenarmee belagert eine unserer Städte. Feindliche Truppen haben sich dem Gegner angeschlossen. Ein fremdes Volk bereitet uns Probleme, Majestät. Nur Mut! Angriff! Eine Rebellenarmee hat sich gebildet. Eine unserer Burgen wird von Rebellen belagert. Mein Schwert gehört euch, Majestät. Ich werde diese Maden zermalmen. Rebellische Diebe belagern uns. Majestät, unsere Gegner haben Verstärkung erhalten. Feindliche Truppen fallen in unseren Landen ein, Herr. Der Feind plündert eine unserer Siedlungen. Eine unserer Siedlungen wurde geplündert. Mein Herr, für die Krone! Rebellen plündern unsere Siedlung, Herr. Wir sind unterwegs. Unsere Wächter haben einen fremden Ritter gefangen genommen. Eure Befehle? Weitere Truppen sind gekommen, um uns zu helfen. Rebellen haben sich unsere Siedlung unter den Nagel gerissen. Die Unruhen in einer unserer Provinzen sind vorbei. Mein Herr, wir haben einen fremden Ritter ins Verlies geworfen. Eine unserer Siedlungen wird geplündert. Zu den Waffen! Eine Stadt wird belagert. Der Feind plündert eine unserer Siedlungen. Feindliche Truppen haben sich dem Gegner angeschlossen. Der Feind hat unsere Siedlung geplündert. Die Armee zieht weiter. Eine andere Armee ist zu uns gestoßen. Die Königin hat einen gesunden Prinzen geboren. Rebellen plündern unsere Siedlung, Herr. Rebellen belagern unsere Burg. Wir müssen uns beeilen. Wir haben unsere Kaufleute verärgert, Majestät. Wir haben die Einbringlinge vertrieben. Der Feind plündert eine unserer Siedlungen. Die Meinung unseres Adels hat sich verbessert. Die Rebellen in unserem Land wurden besiegt, Herr. Weitere fremde Loyalisten erheben sich. Ketzerei und Heidentum springen auf einen unserer Nachbarn über. Der Feind hat unsere Siedlung geplündert. Der Feind brennt eine unserer Siedlungen nieder. Majestät, unsere Gegner haben Verstärkung erhalten. Vorwärts! Eine unserer Städte wird belagert. Wir haben die Beziehung zu einem anderen Königreich verbessert. Wir waren siegreich, Majestät. Wir haben die Plünderer aus unserer Siedlung vertrieben. Wir haben ein... ...ein Fesseln gelegt. Dieses Rebellenpakt plündert uns aus. Beides sind wir da. Nur Mut! Angriff! Sie rennen wie die Hasen! Der Wind steht günstig heute. Los geht's! Für die Ehre! Angriff! Die Küste ist nah! Mein Schwert gehört euch, Majestät. Zurück zur Burg! Was ist euer Wunsch? Unser Diplomat hat die Verbindung zu einem anderen Königreich gestärkt. Eine Rebellion fremder Loyalisten bedroht unsere Provinzen. Der Feind plündert eine unserer Siedlungen. Eure Befehle! Endlich wieder warmes Essen! Betrachtet es als erledigt, Majestät. Der Feind hat unsere Siedlung geplündert. Unser Feind will ein Friedensabkommen, Herr. Rebellen plündern unsere Siedlung, Herr. Was ist euer Wunsch? Dieses Rebellenpakt plündert uns aus. Eine unserer Siedlungen wurde geplündert. Feindliche Truppen haben sich dem Gegner angeschlossen. Sofort! Sofort! Eine gute Strategie! Der Feind plündert eine unserer Siedlungen. Fremde Loyalisten rebellieren. Meine Truppen warten! Wir sind unterwegs! Sofort! Sofort! Eure Befehle! Wir haben eine diplomatische Botschaft erhalten. Der Feind hat unsere Siedlung geplündert. Die Meinung unserer Kaufleute hat sich verbessert. Weitere fremde Loyalisten erheben sich. Rebellen haben sich unsere Siedlung unter den Nagel gerissen. Herr, wir haben feindliche Truppen in euren Landen gesichtet. Ich werde diese Belagerung aufheben. Mein Schwert gehört euch, Majestät. Eine gute Strategie. Ja. Nur Mut! Angriff! Für die Ehre! Angriff! Weitere Truppen sind gekommen, um uns zu helfen. Einer unserer Burgen wird belagert. Majestät, unsere Gegner haben Verstärkung erhalten. Dieses Rebellenpakt plündert uns aus. Feindliche Truppen haben sich dem Gegner angeschlossen. Mein Herr! Ich gehorche! Meine Truppen warten! Für die Krone! Eine andere Armee ist zu uns gestoßen. Land in Sicht! Wir haben die Eindringlinge vertrieben. Mein Herr, wir haben einen fremden Ritter ins Verlies geworfen. Ich kann euch berichten, dass die Rebellen erledigt sind, Majestät. Vielen Dank! Ich kann euch wieder pズ Elaine und죽Anie-kanade her! Untertitelung des ZDF, 2020 Untertitelung des ZDF, 2020 Untertitelung des ZDF, 2020 Suchen wir nach günstigeren Gelegenheiten Uns hat eine diplomatische Botschaft erreicht Der Feind hat unsere Siedlung geplündert Mein Herr wird gemacht Ja, für die Krone! Rebellen haben sich unsere Siedlung unter den Nagel gerissen Heute werden die Geschäfte laufen Export und Import liegen mir im Blut Meine Truppen warten Was ist euer Wunsch? Ja, mein Herr Mein Schwert gehört euch, Majestät Wir haben die Eindringlinge vertrieben Majestät, eine Rebellenarmee wurde besiegt Der Feind plündert eine unserer Siedlungen Wir werden in Gold schwimmen Unsere Handelsroute steht Unsere Armeen sind bereit, eine Stadt anzugreifen Erobern wir dieses verfluchte Stück Land Ja Sofort, sofort Rebellen plündern unsere Siedlung, Herr Unser Diplomat hat unsere Beziehungen verbessert, Majestät Politische Übersicht Ich verhelfe eurem Namen zu Ruhm, Herr Ein fremdes Volk bereitet uns Probleme, Majestät Eine gute Strategie Der Feind hat unsere Siedlung geplündert Helfen wir unseren Brüdern Wenn ihr darauf besteht Rebellen haben sich unsere Siedlung unter den Nagel gerissen Eine unserer Siedlungen wurde geplündert Ein Königreich hat sich von einem unserer Gefangenen losgesagt Wir haben eine diplomatische Botschaft erhalten Wir haben eine neue Provinz Dieses Rebellenpakt plündert uns aus Für die Krone Meine Truppen warten Der Feind hat unsere Siedlung geplündert Eine andere Armee ist zu uns gestoßen Rebellen plündern unsere Siedlung, Herr Sie haben mich nicht eingesperrt, Majestät Ein guter Anfang Umzingelt diese Hunde Weitere Truppen sind gekommen, um uns zu helfen Feindliche Truppen fallen in unserem Landen ein, Herr Unser Prinz kann jetzt neue Fähigkeiten erlernen Dieses Rebellenpakt plündert uns aus Die Kaufleute im Reich rühmen eure Taten, Majestät Der Feind plündert eine unserer Siedlungen Uns wurde der Krieg erklärt, Herr Majestät Unsere Feinde haben einen neuen Verbündeten Unsere Wächter haben einen fremden Ritter gefangen genommen Die Welt steht euch zur Verfügung Wen soll ich überzeugen? Ihre Herrschaften werden mich anbeten Es gibt nichts schöneres als eine kühle Brise am Morgen Fremde Loyalisten rebellieren Der Feind plündert eine unserer Siedlungen Eine Rebellenarmee belagert eine unserer Städte Unsere Armeen waren in der Schlacht siegreich Die Rebellen in unserem Land wurden besiegt, Herr Ich bin da Was soll ich Ihnen sagen? Der Feind wird stärker, Herr Majestät Unsere Gegner haben Verstärkung erhalten Der Feind hat unsere Siedlung geplündert Rebellen plündern unsere Siedlung, Herr Sie rennen wie die Hasen Mein Herr Setzt Segel! Wir haben einen fremden Ritter gefangen, Majestät Wird gemacht Für die Ehre Angriff! Der Feind plündert eine unserer Siedlungen Dieses Rebellenpakt plündert uns aus Die Ordnung in der Stadt ist wiederhergestellt, Majestät Sollen wir los? Sofort! Betrachtet es als erledigt, Majestät Der Wind steht günstig heute! Rebellen plündern unsere Siedlung, Herr Eine andere Armee ist zu uns gestoßen Sofort! Sofort! Eine neue Rebellion bedroht unser Land Ein fremdes Volk bereitet uns Probleme, Majestät Die Meinung unserer Bauern hat sich verschlechtert Rebellische Diebe belagern uns, Majestät Rebellen versuchen unsere Burg einzunehmen Eine unserer Siedlungen wurde geplündert Der Feind hat unsere Siedlung geplündert Feindliche Truppen haben unsere Grenzen überquert Mein Schwert gehört euch, Majestät Der Feind plündert eine unserer Siedlungen Der Feind brennt eine unserer Siedlungen nieder Rebellen haben sich unsere Siedlung unter den Nagel gerissen Eine unserer Burgen wird von Rebellen belagert Uns hat eine diplomatische Botschaft erreicht Die Meinung unseres Adels ist etwas schlechter Kämpft um den Sieg! Für die Ehre! Angriff! Feindliche Truppen haben sich dem Gegner angeschlossen Der Feind hat unsere Siedlung geplündert Unsere Stadt ist sicher, Herr Unsere Feinde haben die Belagerung aufgegeben Weitere Truppen sind gekommen, um uns zu helfen Die feindlichen Truppen haben sich aus unserer Stadt zurückgezogen Und die Belagerung aufgegeben Rebellen plündern unsere Siedlung, Herr Der Feind belagert eine unserer Städte Der Feind plündert eine unserer Siedlungen Mein Herr, unser Adel ist zufrieden mit uns Majestät, eine Rebellenarmee wurde besiegt Wir haben eine unserer Städte erfolgreich verteidigt Der Feind hat unsere Siedlung geplündert Dieses Rebellenpark plündert uns aus Wir haben eine diplomatische Botschaft erhalten Wir haben eine unserer Burgen befreit Helfen wir unseren Brüdern Rebellen plündern unsere Siedlung, Herr Greifen wir von beiden Seiten an Uns hat eine diplomatische Botschaft erreicht Eine andere Armee ist zu uns gestoßen Herr, wir haben feindliche Truppen in euren Landen gesichtet Majestät, die gegnerische Armee fliegt Sollen wir los, wenn ihr darauf besteht Kämpft um den Sieg Eine unserer Siedlungen wird geplündert Wir haben eine diplomatische Botschaft erhalten Dieses Rebellenpark plündert uns aus Majestät, unsere Bevölkerung wird aufrührerisch Mein Herr, wir haben einen fremden Ritter ins Verlies geworfen Uns hat eine diplomatische Botschaft erreicht Wird gemacht Endlich zu Hause Wie lautet euer Befehl? Ich bin bereit Wir schlagen innerhalb der Mauern unser Lager auf Eine unserer Siedlungen wurde geplündert Rebellen haben sich unsere Siedlung unter den Nagel gerissen Diese Feiglinge fliehen vom Schlachtfeld Sollen wir los? Ich bin bereit Der Feind hat unsere Siedlung geplündert Mein Schwert gehört euch, Majestät Sofort Eine gute Strategie Eine gute Strategie Der Feind brennt eine unserer Siedlungen nieder Rebellen plündern unsere Siedlung, Herr Feindliche Truppen haben unsere Grenzen überquert Eine unserer Siedlungen wird geplündert Die Meinung unseres Adels hat sich verbessert Die Rebellen in unserem Land wurden besiegt, Herr Wir haben die Belagerung unserer Stadt gebrochen Ein fremdes Kalifat hat den Dschihad ausgerufen Der Feind plündert eine unserer Siedlungen Majestät, unsere Gegner haben Verstärkung erhalten Wir haben eine diplomatische Botschaft erhalten Dieses Rebellenpakt plündert uns aus Gebt reichlich für meine Geschäfte Los geht's Ketzerei und Heidentum springen auf einen unserer Nachbarn über Eine Rebellion fremder Loyalisten bedroht unsere Provinzen Rebellen haben sich unsere Siedlung unter den Nagel gerissen Herr, wir haben feindliche Truppen in euren Landen gesichtet Feindliche Truppen haben sich dem Gegner angeschlossen Eine unserer Siedlungen wurde geplündert Unsere Kaufleute sind zufrieden mit uns, Majestät Der Feind plündert eine unserer Siedlungen Rebellen plündern unsere Siedlung, Herr Zu den Waffen Eine Burg wird belagert Eine unserer Burgen wird belagert Ja, wie lautet euer Befehl? Bereitet die Belagerungsausrüstung vor Feindliche Truppen fallen in unseren Landen ein, Herr Der Feind plündert eine unserer Siedlungen Für die Krone Majestät, unsere Gegner haben Verstärkung erhalten Wir marschieren los Rebellen haben sich unsere Siedlung unter den Nagel gerissen Eine Rebellenarmee hat sich gebildet Eine Rebellenarmee belagert eine unserer Städte Wir haben die Beziehung zu einem anderen Königreich verbessert Eine unserer Siedlungen wurde geplündert Ja, mein Herr Mein Herr, unser Adel ist zufrieden mit uns Ich kann euch berichten, dass die Rebellen erledigt sind, Majestät Weitere Truppen sind gekommen, um uns zu helfen Ein fremdes Volk bereitet uns Probleme, Majestät Eine feindliche Stadt ist ohne Verteidigung Es wird Zeit zuzuschlagen Der Feind belagert eine unserer Burden Eine unserer Siedlungen wird geplündert Eine andere Armee ist zu uns gestoßen Feindliche Truppen haben sich dem Gegner angeschlossen Wir haben eine feindliche Armee zermalmt Weitere Truppen sind gekommen, um uns zu helfen Die Rebellen in unserem Land wurden besiegt Herr, dieses Rebellenpakt plündert uns aus Herr, wir haben feindliche Truppen in euren Landen gesichtet Unser Diplomat hat die Verbindung zu einem anderen Königreich gestärkt Der Feind hat unsere Siedlung geplündert Uns hat eine diplomatische Botschaft erreicht Majestät, eine Rebellenarmee wurde besiegt Wir haben die Eindringlinge vertrieben Die Meinung unserer Bauern ist etwas schlechter Wir haben ein Handelszentrum erobert, Herr Der Feind plündert eine unserer Siedlungen Rebellen plündern unsere Siedlung, Herr Ja, mein Herr Dieses Rebellenpakt plündert uns aus Der Feind hat unsere Siedlung geplündert Majestät, unsere Feinde haben einen neuen Verbündeten Unsere Armeen sind bereit, eine Stadt anzugreifen Eine Rebellion fremder Loyalisten bedroht unsere Provinzen Rebellen belagern unsere Stadt, Herr Feindliche Truppen haben unsere Grenzen überquert Der Feind brennt eine unserer Siedlungen nieder Majestät, unsere Gegner haben Verstärkung erhalten Eine andere Armee ist zu uns gestoßen Rebellen haben sich unsere Siedlung unter den Nagel gerissen Wir haben die Eindringlinge vertrieben Weitere fremde Loyalisten erheben sich Ich kann euch berichten, dass die Rebellen erledigt sind Majestät, der Feind plündert eine unserer Siedlungen Betrachtet es als erledigt, Majestät Ihre Mauern werden brechen Fremde Loyalisten rebellieren Rebellen plündern unsere Siedlung, Herr Eine neue Provinz ist jetzt uns gegenüber loyal Dieses Rebellenpark plündert uns aus Der Feind hat unsere Siedlung geplündert Unsere Armeen waren in der Schlacht siegreich Majestät, eine Rebellenarmee wurde besiegt Ein fremdes Volk bereitet uns Probleme, Majestät Der Feind plündert eine unserer Siedlungen Feindliche Truppen haben sich dem Gegner angeschlossen Eine Rebellenarmee belagert eine unserer Städte Majestät, wir haben eine weitere Provinz erobert Die Kaufleute im Reich rühmen eure Taten, Majestät Der Feind wird stärker, Herr Wir waren siegreich, Majestät Rebellen haben sich unsere Siedlung unter den Nagel gerissen Wir haben eine Siedlung gegen den Feind verteidigt Rebellische Diebe belagern uns Die Unruhen in einer unserer Provinzen sind vorbei Weitere fremde Loyalisten erheben sich Eine Rebellenarmee hat sich gebildet Der Feind brennt eine unserer Siedlungen nieder Endlich zu Hause Eine unserer Siedlungen wurde geplündert Der Feind hat unsere Siedlung geplündert Der Feind brennt eine unserer Siedlungen Rebellen plündern unsere Siedlung, Herr Wir haben eine diplomatische Botschaft erhalten Der Feind brennt eine unserer Siedlungen nieder Eine unserer Siedlungen wurde geplündert Wir haben die Eindringlinge vertrieben Ich kann euch berichten, dass die Rebellen erledigt sind, Majestät Der Feind plündert eine unserer Siedlungen Uns hat eine diplomatische Botschaft erreicht Rebellen haben sich unsere Siedlung unter den Nagel gerissen Weitere Truppen sind gekommen, um uns zu helfen Diese Hasenfüße laufen davon Die Rebellen in unserem Land wurden besiegt, Herr Wir haben die Belagerung unserer Stadt gebrochen Ich gehorche Eine Rebellion fremder Loyalisten bedroht unsere Provinzen Die Meinung unserer Kaufleute hat gelitten Der Feind hat unsere Siedlung geplündert Der Feind plündert eine unserer Siedlungen Unsere Armeen waren in der Schlacht siegreich Wir haben die feindlichen Eindringlinge vertrieben Ein fremdes Volk bereitet uns Probleme, Majestät Der Feind brennt eine unserer Siedlungen nieder Rebellen belagern unsere Stadt, Herr Weitere fremde Loyalisten erheben sich Rebellen belagern unsere Burg Wir müssen uns beeilen Rebellische Diebe belagern uns Die feindlichen Truppen haben die Belagerung aufgegeben Unsere Stadt ist sicher Wir haben einen fremden Ritter gefangen, Majestät Der Feind plündert eine unserer Siedlungen Majestät, unsere Gegner haben Verstärkung erhalten Wir haben eine diplomatische Botschaft erhalten Eine Rebellion fremder Loyalisten bedroht unsere Provinzen Feindliche Truppen haben sich dem Gegner angeschlossen Dieses Rebellenpakt plündert uns aus Majestät, unsere Gegner haben Verstärkung erhalten Wir müssen uns um die Ausbildung unseres Prinzen kümmern Ein fremdes Volk bereitet uns Probleme, Majestät Eine andere Armee ist zu uns gestoßen Die feindlichen Truppen haben sich aus unserer Stadt zurückgezogen Und die Belagerung aufgegeben Politische Übersicht Die Feindlichen Truppen Untertitelung des ZDF, 2020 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 Eine unserer Siedlungen wird geplündert. Feindliche Truppen haben sich dem Gegner angeschlossen. Die Kaufleute im Reich rühmen eure Taten, Majestät. Eine Rebellion fremder Loyalisten bedroht unsere Provinzen. Eine unserer Siedlungen wurde geplündert. Meine Männer sind müde, werden aber durchhalten. Rebellen plündern unsere Siedlung, Herr. Unser Diplomat hat unsere Beziehungen verbessert, Majestät. Majestät, Majestät, unsere Gegner haben Verstärkung erhalten. Unsere Kaufleute sind zufrieden mit uns, Majestät. Der Feind plündert eine unserer Siedlungen. Rebellen haben sich unsere Siedlung unter den Nagel gerissen. Seine Exzellenz, der König und seine erlauchte Familie. Rebellen plündern unsere Siedlung, Herr. Wir haben eine diplomatische Botschaft erhalten. Fremde Loyalisten rebellieren. Der Feind hat unsere Siedlung geplündert. Majestät, wir haben eine weitere Provinz erobert. Eine unserer Siedlungen wurde geplündert. Der Feind brennt eine unserer Siedlungen nieder. Feindliche Truppen haben sich dem Gegner angeschlossen. Unsere Armeen sind bereit, eine Stadt anzugreifen. Der Feind plündert eine unserer Siedlungen. Der Feind plündert eine unserer Siedlungen. Herr, wir haben feindliche Truppen in euren Landen gesichtet. Der Feind brennt eine unserer Siedlungen nieder. Dieses Rebellenpakt plündert uns aus. Rebellen haben sich unsere Siedlung unter den Nagel gerissen. Sofort, eine gute Strategie. Wir sind unterwegs. Wir waren siegreich, Majestät. Ich kann euch berichten, dass die Rebellen erledigt sind, Majestät. Wir haben eine Siedlung gegen den Feind verteidigt. Rebellen plündern unsere Siedlung, Herr. Majestät, unsere Gegner haben Verstärkung erhalten. Weitere fremde Loyalisten erheben sich. Der Feind hat unsere Siedlung geplündert. Der Feind plündert eine unserer Siedlungen. Feindliche Truppen haben sich dem Gegner angeschlossen. Feindliche Truppen haben unsere Grenzen überquert. Dieses Rebellenpakt plündert uns aus. Eine unserer Siedlungen wurde geplündert. Majestät, unsere Gegner haben Verstärkung erhalten. Eine andere Armee ist zu uns gestoßen. Wir haben die Einbringlinge vertrieben. Fremde Loyalisten rebellieren. Der gegenwärtige Dschihad wurde beendet. Der Feind hat unsere Siedlung geplündert. Ein fremdes Volk bereitet uns Probleme, Majestät. Schick mir einfach das Gold. Ein Gefangener ist aus dem Verlies entkommen. Rebellen plündern unsere Siedlung, Herr. Rebellen haben sich unsere Siedlung unter den Nagel gerissen. Die Unruhen in einer unserer Provinzen sind vorbei. Eine unserer Siedlungen wurde geplündert. Die Kaufleute im Reich rühmen eure Taten, Majestät. Ein herrlicher Tag zum Handeln. Feindliche Truppen fallen in unseren Landen ein, Herr. Wir haben eine feindliche Armee zermalmt. Wir haben die Plünderer aus unserer Siedlung vertrieben. Weitere fremde Loyalisten erheben sich. Unsere Armeen haben eine Provinz erobert. Rebellen belagern unsere Stadt, Herr. Der Feind plündert eine unserer Siedlungen. Uns hat eine diplomatische Botschaft erreicht. Wir haben eine diplomatische Botschaft erhalten. Ketzerei und Heidentum springen auf einen unserer Nachbarn über. Eine unserer Siedlungen wurde geplündert. Dieses Rebellenpakt plündert uns aus. Eine unserer Siedlungen wird geplündert. Unsere Stadt ist sicher, Herr. Unsere Feinde haben die Belagerung aufgegeben. Wird gemacht. Vorwärts! Uns hat eine diplomatische Botschaft erreicht. Der Feind brennt eine unserer Siedlungen nieder. Der Feind plündert eine unserer Siedlungen. Feindliche Truppen haben unsere Grenzen überquert. Der Feind hat unsere Siedlung geplündert. Rebellen plündern unsere Siedlung, Herr. Bereitet die Belagerungsausrüstung vor. Für die Krone. Eine Rebellion fremder Loyalisten bedroht unsere Provinzen. Dieses Rebellenpakt plündert uns aus. Eine Rebellenarmee belagert eine unserer Städte. Rebellen plündern unsere Siedlung, Herr. Eine unserer Siedlungen wurde geplündert. Tötet sie alle! Weitere Truppen sind gekommen, um uns zu helfen. Dieses Rebellenpakt plündert uns aus. Die Meinung unserer Kaufleute hat sich verbessert. Der Feind hat unsere Siedlung geplündert. Bis zum letzten Mann! Feindliche Truppen fallen in unseren Landen ein, Herr. Rebellen haben sich unsere Siedlung unter den Nagel gerissen. Davon werden wir profitieren. Die Ordnung in der Stadt ist wiederhergestellt, Majestät. Wir haben eine diplomatische Botschaft erhalten. Wir waren siegreich, Majestät. Die Rebellen in unserem Land wurden besiegt, Herr. Der Feind plündert eine unserer Siedlungen. Majestät, einer unserer Gefangenen wurde aus seinem Königreich verbannt. Der Feind plündert eine unserer Siedlungen. Die Kaufleute im Reich rühmen eure Taten, Majestät. Ein fremdes Volk bereitet uns Probleme, Majestät. Eine unserer Siedlungen wird geplündert. Majestät, eine Rebellenarmee... ...vertrieben. Der Feind hat unsere Siedlung geplündert. Feindliche Truppen haben unsere Grenzen überquert. Eine gute Strategie. Uns hat eine diplomatische Botschaft erreicht. Der Feind brennt eine unserer Siedlungen nieder. Wir haben unsere Bauern verärgert, Majestät. Eine unserer Siedlungen wurde geplündert. Rebellen plündern unsere Siedlung, Herr. Feindliche Truppen haben sich dem Gegner angeschlossen. Majestät, wir könnten eine feindliche Stadt angreifen. Eine Rebellion fremder Loyalisten bedroht unsere Provinzen. Der Feind hat unsere Siedlung geplündert. Ich kann euch berichten, dass die Rebellen erledigt sind, Majestät. Wir haben eine unserer Städte erfolgreich verteidigt. Eine unserer Siedlungen wurde geplündert. Sofort, sofort. Rebellen haben sich unsere Siedlung unter den Nagel gerissen. Der Feind hat unsere Siedlung geplündert. Dieses Rebellenpack plündert uns aus. Die Meinung unserer Kaufleute hat sich verbessert. Majestät, unsere Gegner haben Verstärkung erhalten. Erkunden wir diese Gewässer, Männer! Herr, wir haben feindliche Truppen in euren Landen gesichtet. Eine unserer Siedlungen wurde geplündert. Wir haben die Beziehung zu einem anderen Königreich verbessert. Rebellen haben sich unsere Siedlung unter den Nagel gerissen. Eine unserer Siedlungen wird geplündert. Dieses Rebellenpack plündert uns aus. Der Feind hat unsere Siedlung geplündert. Ein fremdes Volk bereitet uns Probleme, Majestät. Wir müssten bald die Küste erreichen. Feindliche Truppen haben unsere Grenzen überquert. Fremde Loyalisten rebellieren. Der Feind plündert eine unserer Siedlungen. Wir haben eine neue Provinz. Der Feind hat unsere Siedlung geplündert. Ich gehorche. Kämpft um den Sieg! Weitere fremde Loyalisten erheben sich. Rebellen belagern unsere Stadt, Herr. Der Feind brennt eine unserer Siedlungen nieder. Helfen wir unseren Brüdern! Feindliche Truppen haben sich dem Gegner angeschlossen. Wir haben eine diplomatische Botschaft erhalten. Fremde Loyalisten rebellieren. Rebellen haben sich unsere Siedlung unter den Nagel gerissen. Herr, wir haben feindliche Truppen in euren Landen gesichtet. Der Feind plündert eine unserer Siedlungen. Eine andere Armee ist zu uns gestoßen. Majestät, unsere Gegner haben Verstärkung erhalten. Der Feind plündert eine unserer Siedlungen. Dieses Rebellenpakt plündert uns aus. Weitere fremde Loyalisten erheben sich. Eine unserer Siedlungen wurde geplündert. Für die Ehre! Angriff! Feindliche Truppen haben sich dem Gegner angeschlossen. Der Feind belagert eine unserer Städte. Der Feind hat unsere Siedlung geplündert. Rebellen plündern unsere Siedlung, Herr. Wir haben eine feindliche Armee zermalmt. Wir haben die feindlichen Eindringlinge vertrieben. Wir waren siegreich, Majestät. Weitere Truppen sind gekommen, um uns zu helfen. Rebellen haben sich unsere Siedlung unter den Nagel gerissen. Eine andere Armee ist zu uns gestoßen. Majestät, eine Rebellenarmee wurde besiegt. Ein Königreich hat sich von einem unserer Gefangenen losgesagt. Dieses Rebellenpakt plündert uns aus. Eine unserer Siedlungen wurde geplündert. Majestät, unsere Gegner haben Verstärkung erhalten. Rebellen plündern unsere Siedlung, Herr. Die Welt steht euch zur Verfügung. Dieses Rebellenpakt plündert uns aus. Unser Krieg ist vorbei. Der Feind hat unsere Siedlung geplündert. Weitere Truppen sind gekommen, um uns zu helfen. Wir haben einen fremden Ritter gefangen, Majestät. Eine Rebellenarmee belagert eine unserer Städte. Fremde Loyalisten rebellieren. Rebellen plündern unsere Siedlung, Herr. Endlich zu Hause. Feindliche Truppen haben sich dem Gegner angeschlossen. Majestät, wir können fremde Ländereien in Besitz nehmen. Die Unruhen in einer unserer Provinzen sind vorbei. Mein Herr, wir haben einen fremden Ritter ins Verlies geworfen. Unser Feind will ein Friedensabkommen, Herr. Rebellen belagern unsere Stadt, Herr. Weitere fremde Loyalisten erheben sich. Die Meinung unseres Klerus hat etwas gelitten. Der Feind plündert eine unserer Siedlungen. Ich kann euch berichten, dass die Rebellen erledigt sind, Majestät. Eine unserer Burgen wird von Rebellen belagert. Wir haben die Eindringlinge vertrieben. Dieses Rebellen-Pakt plündert uns aus. Wir haben eine feindliche Armee zermalmt. Eine andere Armee ist zu uns gestoßen. Majestät, eine Rebellenarmee wurde besiegt. Wir haben eine Siedlung gegen den Feind verteidigt. Fremde Loyalisten rebellieren. Eine Rebellenarmee belagert eine unserer Städte. Eine unserer Siedlungen wurde geplündert. Nur Mut! Angriff! Rebellen plündern unsere Siedlung, Herr. Der Feind plündert eine unserer Siedlungen. Die feindlichen Truppen haben sich aus unserer Stadt zurückgezogen und die Belagerung aufgegeben. Der Feind brennt eine unserer Siedlungen nieder. Zu den Waffen! Eine Stadt wird belagert. Weitere Truppen sind gekommen, um uns zu helfen. Der Feind hat unsere Siedlung geplündert. Der Feind plündert eine unserer Siedlungen. Weitere fremde Loyalisten erheben sich. Wir waren siegreich, Majestät. Dieses Rebellenpakt plündert uns aus. Unser Prinz sollte am königlichen Hof eingeführt werden, Majestät. Wir haben eine feindliche Armee zermalmt. Die Rebellen in unserem Land wurden besiegt, Herr. Eine andere Armee ist zu uns gestoßen. Rebellen haben sich unsere Siedlung unter den Nagel gerissen. Wir haben unsere Kaufleute verärgert, Majestät. Der Feind hat unsere Siedlung geplündert. Wir haben eine diplomatische Botschaft erhalten. Majestät, eine Rebellenarmee wurde besiegt. Wir haben die Belagerung unserer Stadt gebrochen. Der Feind plündert eine unserer Siedlungen. Dieses Rebellenpakt plündert uns aus. Majestät, unsere Gegner haben Verstärkung erhalten. Weitere Truppen sind gekommen, um uns zu helfen. Rebellen plündern unsere Siedlung, Herr. Feindliche Truppen haben sich dem Gegner angeschlossen. Eine feindliche Stadt ist ohne Verteidigung. Es wird Zeit, zuzuschlagen. Genug gewartet. Durchbrech die Mauern. Unsere Stadt ist sicher, Herr. Unsere Feinde haben die Belagerung aufgegeben. Dieses Rebellenpakt plündert uns aus. Der Feind hat unsere Siedlung geplündert. Fremde Loyalisten rebellieren. Wir haben eine Burg verloren. Diese Feiglinge fliehen vom Schlachtfeld. Eine unserer Siedlungen wurde geplündert. Lasst uns die Vorräte auffüllen und ruhen, mein Herr. Die Rebellen in unserem Land wurden besiegt, Herr. Wir haben die Eindringlinge vertrieben. Rebellen plündern unsere Siedlung, Herr. Uns hat eine diplomatische Botschaft erreicht. Wie ihr wünscht. Der Feind plündert eine unserer Siedlungen. Rebellen haben sich unsere Siedlung unter den Nagel gerissen. Für die Ehre. Angriff! Der Feind hat unsere Siedlung geplündert. Nur Mut! Angriff! Eine andere Armee ist zu uns gestoßen. Weitere fremde Loyalisten erheben sich. Wir haben eine diplomatische Botschaft erhalten. Eine unserer Siedlungen wird geplündert. Rebellen plündern unsere Siedlung, Herr. Der Feind plündert eine unserer Siedlungen. Majestät, wir haben eine weitere Provinz erobert. Rebellen haben sich unsere Siedlung unter den Nagel gerissen. Dieses Rebellenpack plündert uns aus. Rebellen plündern unsere Siedlung, Herr. Eine unserer Siedlungen wurde geplündert. Rebellen haben sich unsere Siedlung unter den Nagel gerissen. Wir haben einen fremden Ritter gefangen, Majestät. Fremde Loyalisten rebellieren. Der Feind plündert eine unserer Siedlungen. Rebellische Diebe belagern uns. Rebellen plündern unsere Siedlung, Herr. Der Feind plündert eine unserer Siedlungen. Diese Hasenfüße laufen davon. Ja, endlich mal wieder in einem Bett schlafen. Betrachtet es als erledigt, Majestät. Weitere Fremde Loyalisten erheben sich. Dieses Rebellenpack plündert uns aus. Wir schlagen innerhalb der Mauern unser Lager auf. Eure Befehle. Eine unserer Siedlungen wurde geplündert. Weitere Truppen sind gekommen, um uns zu helfen. Majestät, einer unserer Gefangenen wurde aus seinem Königreich verbannt. Der Feind brennt eine unserer Siedlungen nieder. Eine andere Armee ist zu uns gestoßen. Der Feind plündert eine unserer Siedlungen. Feindliche Truppen fallen in unseren Landen ein, Herr. Fremde Loyalisten rebellieren. Uns hat eine diplomatische Botschaft erreicht. Der gegnerische Anführer ist tot, Herr. Majestät, eine Rebellenarmee wurde besiegt. Wir haben die feindlichen Eindringlinge vertrieben. Weitere Fremde Loyalisten erheben sich. Eine unserer Siedlungen wurde geplündert. Rebellen plündern unsere Siedlung, Herr. Der Feind hat unsere Siedlung geplündert. Majestät, unsere Gegner haben Verstärkung erhalten. Der Feind plündert eine unserer Siedlungen. Die Ordnung in der Stadt ist wiederhergestellt, Majestät. Wir waren siegreich, Majestät. Rebellen haben sich unsere Siedlung unter den Nagel gerissen. Weitere Truppen sind gekommen, um uns zu helfen. Unsere Armeen waren in der Schlacht siegreich. Mein Herr, wir haben einen fremden Ritter ins Verlies geworfen. Eine andere Armee ist zu uns gestoßen. Majestät, Rebellen versuchen, unsere Burg einzunehmen. Wir waren siegreich, Majestät. Wir haben die Meinung unseres Klerus verbessert. Die Rebellen in unserem Land wurden besiegt, Herr. Feindliche Truppen haben sich dem Gegner angeschlossen. Weitere Truppen sind gekommen, um uns zu helfen. Eine neue Rebellion bedroht unser Land. Rebellen belagern unsere Stadt, Herr. Der Feind plündert eine unserer Siedlungen. Dieses Rebellen-Pakt plündert uns aus. Wir haben eine diplomatische Botschaft erhalten. Versperrt die Burg! Ja. Vorwärts! Ich werde diese Maden zermalmen. Rebellen haben sich unsere Siedlung unter den Nagel gerissen. Ketzerei und Heidentum springen auf einen unserer Nachbarn über. Eine andere Armee ist zu uns gestoßen. Der Feind hat unsere Siedlung geplündert. Uns hat eine diplomatische Botschaft erreicht. Majestät, unsere Gegner haben Verstärkung erhalten. Majestät, eine Rebellenarmee wurde besiegt. Wir haben eine unserer Städte erfolgreich verteidigt. Der Feind plündert eine unserer Siedlungen. Ein fremdes Volk bereitet uns Probleme, Majestät. Die Meinung unserer Bauern hat sich verschlechtert. Unsere Armeen waren in der Schlacht siegreich. Eine Rebellenarmee belagert eine unserer Städte. Eine unserer Siedlungen wird geplündert. Feindliche Truppen haben sich dem Gegner angeschlossen. Wir haben eine Siedlung gegen den Feind verteidigt. Rebellen plündern unsere Siedlung, Herr. Mehr Menschen folgen jetzt unserer Kultur, Herr. Der Feind hat unsere Siedlung geplündert. Sie rennen wie die Hasen. Wird gemacht. Eine neue Provinz hat euch ihre Loyalität ausgesprochen, Herr. Weitere Truppen sind gekommen, um uns zu helfen. Das wird das Geld wert sein. Wir werden sie überrumpeln. Feindliche Truppen haben unsere Grenzen überquert. Eine andere Armee ist zu uns gestoßen. Rebellen haben sich unsere Siedlung unter den Nagel gerissen. Fremde Loyalisten rebellieren. Unsere Speer haben ein Söldnerlager entdeckt. Der Feind plündert eine unserer Siedlungen. Der Feind plündert eine unserer Siedlungen. Ich kann euch berichten, dass die Rebellen erledigt sind, Majestät. Wir haben die Einbringlinge vertrieben. Der Feind hat unsere Siedlung geplündert. Majestät, wir haben Söldnerlager in unserem Landen entdeckt. Ihr erbärmlicher Armeeführer ist Geschichte. Dieses Rebellenpark plündert uns aus. Sofort. Rebellen plündern unsere Siedlung, Herr. Eine unserer Siedlungen wurde geplündert. Weitere Truppen sind gekommen, um uns zu helfen. Dieses Rebellenpark plündert uns aus. Unser Diplomat hat die Verbindung zu einem anderen Königreich gestärkt. Majestät, unsere Bevölkerung wird aufrührerisch. Rebellen haben sich unsere Siedlung unter den Nagel gerissen. Eine andere Armee ist zu uns gestoßen. Majestät, eine Rebellenarmee wurde besiegt. Wir haben die Plünderer aus unserer Siedlung vertrieben. Wir haben die Einbringlinge vertrieben. Wir haben die Belagerung unserer Stadt gebrochen. Eine Rebellion fremder Loyalisten bedroht unsere Provinzen. Die Rebellen in unserem Land wurden besiegt, Herr. Ein Königreich hat sich von einem unserer Gefangenen losgesagt. Dieses Rebellenpark plündert uns aus. Majestät, einer unserer Gefangenen wurde aus seinem Königreich verbannt. Ein fremdes Volk bereitet uns Probleme, Majestät. Rebellische Diebe belagern uns. Der Feind hat unsere Siedlung geplündert. Majestät, wir könnten eine feindliche Stadt angreifen. Rebellen plündern unsere Siedlung, Herr. Eine unserer Siedlungen wurde geplündert. Ich kann euch berichten, dass die Rebellen erledigt sind, Majestät. Wir haben die Einbringlinge vertrieben. Wir haben eine feindliche Armee zermalmt. Wir haben eine Siedlung gegen den Feind verteidigt. Der Feind plündert eine unserer Siedlungen. Wir haben einen fremden Ritter gefangen, Majestät. Eine Rebellenarmee hat sich gebildet. Unser Feind will Frieden, Majestät. Dieses Rebellenpakt plündert uns aus. Eine unserer Siedlungen wurde geplündert. Für die Krone. Der Feind hat unsere Siedlung geplündert. Sofort. Betrachtet es als erledigt, Majestät. Rebellen haben sich unsere Siedlung unter den Nagel gerissen. Tötet sie alle! Weitere fremde Loyalisten erheben sich. Ich bin bereit. Eine Rebellenarmee belagert eine unserer Städte. Dieses Rebellenpakt plündert uns aus. Fremde Loyalisten rebellieren. Rebellen plündern unsere Siedlung, Herr. Rebellen belagern unsere Stadt, Herr. Kämpft um den Sieg! Uns hat eine diplomatische Botschaft erreicht. Eine unserer Siedlungen wurde geplündert. Beizet wir da! Unsere Wächter wurden ausgetrickst. Gefangene konnten fliehen. Weitere fremde Loyalisten erheben sich. Wir haben eine neue Provinz. Sofort. Dieses Rebellenpakt plündert uns aus. Eine gute Strategie. Herr, wir haben feindliche Tropen in euren Landen gesichtet. Wir haben unsere Bauern verärgert, Majestät. Der Feind hat unsere Siedlung geplündert. Eine unserer Siedlungen wurde geplündert. Der Feind brennt eine unserer Siedlungen nieder. Rebellische Diebe belagern uns. Meine Truppen warten. Rebellen plündern unsere Siedlung, Herr. Eine unserer Burgen wird von Rebellen belagert. Weitere Truppen sind gekommen, um uns zu helfen. Unsere mächtigen Armeen haben den feindlichen Anführer erledigt. Wir haben die Eindringlinge vertrieben. Die Rebellen in unserem Land wurden besiegt, Herr. Eine andere Armee ist zu uns gestoßen. Wir haben die Plünderer aus unserer Siedlung vertrieben. Rebellen haben sich unsere Siedlung unter den Nagel gerissen. Majestät, eine Rebellenarmee wurde besiegt. Wir haben eine unserer Städte erfolgreich verteidigt. Der Feind belagert eine unserer Burgen. Eine Rebellion fremder Loyalisten bedroht unsere Provinzen. Die Bevölkerung rebelliert. Der Feind hat unsere Siedlung geplündert. Dieses Rebellenpakt plündert uns aus. Rebellen haben sich unsere Siedlung unter den Nagel gerissen. Eine neue Rebellion bedroht unser Land. Rebellen belagern unsere Stadt, Herr. Unser Marschall konnte nicht für Ordnung sorgen, Majestät. Rebellen plündern unsere Siedlung, Herr. Weitere Truppen sind gekommen, um uns zu helfen. Dieses Rebellenpakt plündert uns aus. Erobern wir dieses verfluchte Stück Land. Die Armee zieht weiter. Unser Diplomat hat unsere Beziehungen verbessert, Majestät. Majestät, wie ihr wünscht. Majestät, Rebellen versuchen unsere Burg einzunehmen. Eine unserer Siedlungen wurde geplündert. Die feindlichen Truppen haben sich aus unserer Stadt zurückgezogen und die Belagerung aufgegeben. Unser Feind will Frieden, Majestät. Eine Rebellenarmee hat sich gebildet. Feindliche Truppen fallen in unseren Landen ein, Herr. Der Feind plündert eine unserer Siedlungen. Der Feind plündert eine unserer Siedlungen. Majestät, unsere Gegner haben Verstärkung erhalten. Unsere Armeen waren in der Schlacht siegreich. Die Meinung unseres Adels hat sich verbessert. Die Rebellen in unserem Land wurden besiegt, Herr. Lasst uns die Vorräte auffüllen und ruhen. Der Feind hat unsere Siedlung geplündert. Wie lautet euer Befehl? Lasst niemanden in die Burg oder aus ihr heraus. Was ist euer Wunsch? Wir sind unterwegs. Sollen wir los? Der Feind plündert eine unserer Siedlungen. Der Feind hat unsere Siedlung geplündert. Wie lautet euer Befehl? Bald sind wir da. Für die Ehre! Angriff! Rebellen haben sich unsere Siedlung unter den Nagel gerissen. Dieses Rebellen-Pakt plündert uns aus. Majestät, wir haben eine weitere Provinz erobert. Der Adel sieht uns in besserem Licht. Eine andere Armee ist zu uns gestoßen. Majestät, eine Rebellen-Armee wurde besiegt. Wir haben die Einbringlinge vertrieben. Eine unserer Siedlungen wurde geplündert. Rebellen haben sich unsere Siedlung unter den Nagel gerissen. Ja, mein Herr. Los geht's! Ich kann euch berichten, dass die Rebellen erledigt sind, Majestät. Wir haben die Belagerung unserer Stadt gebrochen. Weitere Truppen sind gekommen, um uns zu helfen. Rebellen plündern unsere Siedlung, Herr. Die Meinung unserer Kaufleute hat sich verschlechtert. Rebellische Diebe belagern uns. Zu den Waffen! Eine Burg wird belagert. Der Feind plündert eine unserer Siedlungen. Kämpft um den Sieg! Eine andere Armee ist zu uns gestoßen. Man hat uns den Krieg erklärt, Majestät. Ein Mitglied unseres Hofes wurde eingesperrt. Die Meinung unserer Kaufleute hat gelitten. Unsere Kultur verbreitet sich schnell, Majestät. Feindliche Truppen haben sich dem Gegner angeschlossen. Der Feind hat unsere Siedlung geplündert. Feindliche Truppen haben unsere Grenzen überquert. Die Bevölkerung rebelliert. Weitere fremde Loyalisten erheben sich. Rebellen belagern unsere Stadt, Herr. Majestät, unsere Gegner haben Verstärkung erhalten. Wir waren siegreich, Majestät. Eine Rebellion fremder Loyalisten bedroht unsere Provinzen. Rebellen belagern unsere Burg. Wir müssen uns beeilen. Die Rebellen in unserem Land wurden besiegt. Herr, rebellische Diebe belagern uns. Wir haben eine Siedlung gegen den Feind verteidigt. Fremde Loyalisten rebellieren. Eine unserer Siedlungen wurde geplündert. Wir haben eine feindliche Armee zermalmt. Eine Rebellenarmee belagert eine unserer Städte. Unsere Wächter haben einen fremden Ritter gefangen genommen. Der Feind belagert eine unserer Städte. Majestät, eine Rebellenarmee wurde besiegt. Feindliche Truppen fallen in unseren Landen ein, Herr. Weitere fremde Loyalisten erheben sich. Rebellen haben sich unsere Siedlung unter den Nagel gerissen. Rebellische Diebe belagern uns. Feindliche Truppen haben sich dem Gegner angeschlossen. Mein Schwert gehört euch, Majestät. Helfen wir unseren Brüdern! Sofort! Sofort! Es gibt nichts Schöneres als eine kühle Brise am Morgen. Der Feind plündert eine unserer Siedlungen. Unsere Armeen sind bereit, eine Stadt anzugreifen. Erledigen wir sie endlich! Eine Rebellenarmee hat sich gebildet. Land in Sicht! Ich kann euch berichten, dass die Rebellen erledigt sind, Majestät. Rebellen belagern unsere Stadt, Herr. Weitere Truppen sind gekommen, um uns zu helfen. Wir haben eine unserer Städte erfolgreich verteidigt. Eine unserer Siedlungen wird geplündert. Majestät, eine Rebellenarmee wurde besiegt. Uns hat eine diplomatische Botschaft erreicht. Dieses Rebellenpakt plündert uns aus. Wir haben die Eindringlinge vertrieben. Die Rebellen in unserem Land wurden besiegt, Herr. Majestät, unsere Bevölkerung wird aufrührerisch. Eine Rebellenarmee belagert eine unserer Städte. Wir müssten bald die Küste erreichen. Bereitet die Belagerungsausrüstung vor! Ich kann euch berichten, dass die Rebellen erledigt sind, Majestät. Wir haben die Eindringlinge vertrieben, Herr. Wir haben feindliche Truppen in euren Landen gesichtet. Eine andere Armee ist zu uns gestoßen. Die Rebellen in unserem Land wurden besiegt, Herr. Wir haben eine unserer Städte erfolgreich verteidigt. Ein fremdes Volk bereitet uns Probleme, Majestät. Rebellen belagern unsere Stadt, Herr. Weitere Truppen sind gekommen, um uns zu helfen. Eine Rebellenarmee hat sich gebildet. Eine andere Armee ist zu uns gestoßen. Majestät, eine Rebellenarmee wurde besiegt. Der Feind hat unsere Siedlung geplündert. Wir haben die Eindringlinge vertrieben. Die Rebellen in unserem Land wurden besiegt, Herr. Wir haben die Belagerung unserer Stadt gebrochen. Wir haben unsere Kaufleute verärgert, Majestät. Ein anderes Königreich will uns gegen die Rebellen helfen. Eine Rebellion fremder Loyalisten bedroht unsere Provinzen. Feindliche Truppen haben unsere Grenzen überquert. Rebellen haben sich unsere Siedlung unter den Nagel gerissen. Für die Krone! Majestät, wir könnten eine feindliche Stadt angreifen. Holt euch diese verdammte Burg! Dieses Rebellenpakt plündert uns aus. Einer unserer Burgen wird belagert. Weitere fremde Loyalisten erheben sich. Rebellische Diebe belagern uns. Wir schlagen innerhalb der Mauern unser Lager auf. Für die Ehre! Angriff! Unsere Kaufleute sind zufrieden mit uns, Majestät. Die feindlichen Truppen haben die Belagerung aufgegeben. Unsere Stadt ist sicher. Wir haben die Einbringlinge vertrieben. Rebellen haben sich unsere Siedlung unter den Nagel gerissen. Ich kann euch berichten, dass die Rebellen erledigt sind, Majestät. Ein fremdes Volk bereitet uns Probleme, Majestät. Eine unserer Siedlungen wurde geplündert. Eine neue Provinz ist jetzt uns gegenüber loyal. Fremde Loyalisten rebellieren. Der Feind hat unsere Siedlung geplündert. Rebellen belagern unsere Stadt, Herr. Eine gute Strategie. Eine Rebellenarmee belagert eine unserer Städte. Endlich wieder warmes Essen. Wir marschieren los! Uns wurde der Krieg erklärt. Herr, wir haben eine neue Provinz. Dieses Rebellenpakt plündert uns aus. Weitere Truppen sind gekommen, um uns zu helfen. Diese Hasenfüße laufen davon. Herr, wir haben feindliche Truppen in euren Landen gesichtet. Was ist euer Wunsch? Kämpft um den Sieg! Eine andere Armee ist zu uns gestoßen. Mehr Menschen folgen jetzt unserer Kultur, Herr. Weitere Truppen sind gekommen, um uns zu helfen. Weitere fremde Loyalisten erheben sich. Eine gute Strategie. Endlich mal wieder in einem Bett schlafen. Wir schlagen innerhalb der Mauern unser Lager auf. Majestät, eine Rebellenarmee wurde besiegt. Wir haben die Eindringlinge vertrieben. Majestät, unsere Gegner haben Verstärkung erhalten. Der Feind plündert eine unserer Siedlungen. Unser Diplomat hat die Verbindung zu einem anderen Königreich gestärkt. Rebellen plündern unsere Siedlung, Herr. Der Feind hat unsere Siedlung geplündert. Rebellen belagern unsere Stadt, Herr. Fremde Loyalisten rebellieren. Majestät, unsere Feinde haben einen neuen Verbündeten. Feindliche Truppen haben sich dem Gegner angeschlossen. Ich kann euch berichten, dass die Rebellen erledigt sind, Majestät. Rebellen haben sich unsere Siedlung unter den Nagel gerissen. Unser Diplomat hat unsere Beziehungen verbessert, Majestät. Die feindlichen Truppen haben sich aus unserer Stadt zurückgezogen und die Belagerung aufgegeben. Eine Rebellenarmee belagert eine unserer Städte. Weitere fremde Loyalisten erheben sich. Majestät, unsere Gegner haben Verstärkung erhalten. Der Feind plündert eine unserer Siedlungen. Feindliche Truppen haben unsere Grenzen überquert. Wir gehen gleich an Land. Diese Feiglinge fliehen vom Schlachtfeld. Zurück zur Burg. Ja. Lasst uns die Vorräte auffüllen und ruhen. Die Armee zieht weiter. Ich werde diese Maden zermalmen. Was ist euer Wunsch? Eine unserer Siedlungen wird geplündert. Los geht's. Der Feind plündert eine unserer Siedlungen. Der Feind plündert eine unserer Siedlungen. Unsere Stadt ist sicher, Herr. Unsere Feinde haben die Belagerung aufgegeben. Wir sind unterwegs. Ich gehorche. Fremde Loyalisten rebellieren. Wir sind unterwegs. Die Unruhen in einer unserer Provinzen sind vorbei. Weitere fremde Loyalisten erheben sich. Herr, wir haben feindliche Truppen in euren Landen gesichtet. Dieses Rebellenpakt plündert uns aus. Betrachtet es als erledigt, Majestät. Betrachtet es als erledigt, Majestät. Fremde Loyalisten rebellieren. Feindliche Truppen haben sich dem Gegner angeschlossen. Die feindlichen Truppen haben die Belagerung aufgegeben. Unsere Stadt ist sicher. Rebellen belagern unsere Stadt, Herr. Eine andere Armee ist zu uns gestoßen. Eine unserer Burgen wird von Rebellen belagert. Unsere Armeen waren in der Schlacht siegreich. Der Feind brennt eine unserer Siedlungen nieder. Zu den Waffen. Eine Stadt wird belagert. Rebellen plündern unsere Siedlung, Herr. Eine neue Rebellion bedroht unser Land. Rebellen haben sich unsere Siedlung unter den Nagel gerissen. Feindliche Truppen fallen in unseren Landen ein, Herr. Der Feind hat unsere Siedlung geplündert. Wir haben die Einbringlinge vertrieben. Unser König wurde eingesperrt. Mein Herr, wir haben einen fremden Ritter ins Verlies geworfen. Der Feind wird stärker, Herr. Majestät, unsere Gegner haben Verstärkung erhalten. Weitere Truppen sind gekommen, um uns zu helfen. Die Bevölkerung rebelliert. Eine unserer Siedlungen wurde geplündert. Eine Rebellenarmee belagert eine unserer Städte. Eine unserer Siedlungen wird geplündert. Majestät, unsere Bevölkerung wird aufrührerisch. Eine gute Strategie. Uns hat eine diplomatische Botschaft erreicht. Dieses Rebellenpakt plündert uns aus. Sollen wir los? Der Feind plündert eine unserer Siedlungen. Wie ihr wünscht. Greifen wir von beiden Seiten an. Herr, wir haben feindliche Truppen in euren Landen gesichtet. Majestät, wir haben unsere Kultur in eine neue Provinz getragen. Eine unserer Siedlungen wurde geplündert. Rebellen haben sich unsere Siedlung unter den Nagel gerissen. Feindliche Truppen haben sich dem Gegner angeschlossen. Der Feind brennt eine unserer Siedlungen nieder. Eine andere Armee ist zu uns gestoßen. Wir haben eine feindliche Armee zermalmt. Die Rebellen in unserem Land wurden besiegt. Herr, wir haben die Plünderer aus unserer Siedlung vertrieben. Eine neue Provinz hat euch ihre Loyalität ausgesprochen. Herr, dieses Rebellenpakt plündert uns aus. Der Feind hat unsere Siedlung geplündert. Die Meinung unserer Bauern ist etwas schlechter. Rebellen plündern unsere Siedlung, Herr. Feindliche Truppen fallen in unseren Landen ein, Herr. Rebellen haben sich unsere Siedlung unter den Nagel gerissen. Was ist euer Wunsch? Der Feind plündert eine unserer Siedlungen. Der gegnerische Anführer ist tot, Herr. Eine unserer Siedlungen wird geplündert. Majestät, eine Rebellenarmee wurde besiegt. Wir haben eine Siedlung gegen den Feind verteidigt. Der Feind plündert eine unserer Siedlungen. Eine unserer Siedlungen wurde geplündert. Wir haben eine diplomatische Botschaft erhalten. Vorwärts! Ob ich wohl fliehen sollte? Kämpft um den Sieg! Unsere Kultur verbreitet sich schnell, Majestät. Wir haben einen fremden Ritter gefangen, Majestät. Der Feind plündert eine unserer Siedlungen. Ich kann euch berichten, dass die Rebellen erledigt sind, Majestät. Wir haben eine unserer Städte erfolgreich verteidigt. Mein Schwert gehört euch, Majestät. Eine unserer Siedlungen wird geplündert. Eine Rebellenarmee hat sich gebildet. Unsere Armeen waren in der Schlacht siegreich. Rebellen belagern unsere Stadt, Herr. Die Meinung unseres Adels hat sich verschlechtert. Mein Herr, unser Adel ist zufrieden mit uns. Weitere Truppen sind gekommen, um uns zu helfen. Weitere fremde Loyalisten erheben sich. Eine Rebellion fremder Loyalisten bedroht unsere Provinzen. Eine unserer Siedlungen wurde geplündert. Der Feind brennt eine unserer Siedlungen nieder. Mein Herr, wir haben einen fremden Ritter ins Verlies geworfen. Rebellen plündern unsere Siedlung, Herr. Eine Rebellenarmee hat sich gebildet. Rebellische Diebe belagern uns. Eine andere Armee ist zu uns gestoßen. Und wir haben uns.